So, in dieser Straße muss sich irgendwo das Haus von Ringo Starr befinden, das Geburtshaus. Allerdings, welches Haus das ist, hat sich uns nicht erschlossen. Hier ist nämlich überhaupt nichts mehr markiert, beziehungsweise nummeriert. Ja, da können sogar die Möwen noch lachen. Ja, da können sogar die Möwen noch lachen.